Herzlich willkommen zu Universal Numbers. Ich bin Palm Atma. Die Zeitqualität im Juli entspricht der Zahl 7, dem 7. Monat im Jahr. Jedes Jahr, jeder Tag, jeder Monat hat eine bestimmte Zeitqualität. Und wenn wir uns dessen bewusst sind, dann können wir diese Qualität bewusst für uns einsetzen. Der Juli und damit die Zahl 7 bringt eine Qualität mit sich, die etwas damit zu tun hat, mit einem weißen Papier, mit einem weißen Blatt in Begegnungen mit anderen zu kommen. Was bedeutet das? Das weiße Blatt, das ist, ich gehe in eine Begegnung und habe nicht schon ein festgeschriebenes Urteil in mir. Ich gehe in eine Begegnung und mache mich komplett frei von Meinung, von Sichtweise, von Perspektive. Das kann erstmal eine ganz schöne Herausforderung sein, weil wir natürlich unsere Meinungen haben, weil wir natürlich unsere Perspektive haben, weil wir geprägt sind, weil wir wie durch eine gefärbte Brille auf die Welt schauen, auf bestimmte Situationen. Das ist uns oft gar nicht so wirklich bewusst. Vielleicht ist es uns bekannt, haben wir schon gehört oder wir haben schon viel damit gearbeitet oder wir hören es zum ersten Mal. Aber dass wir das wirklich mit reinbringen in eine Situation, das ist eine Herausforderung. Dass wir uns wirklich, wenn wir Menschen begegnen, uns bewusst machen, ich könnte da reingehen in diese Begegnung, in dieses Gespräch und mache mich mal ganz leer. Ich mache mich mal ganz leer von, ich weiß, dass es so ist und ich weiß, dass es so nicht ist. Ich weiß, was richtig ist, ich weiß, was falsch ist, ich weiß, was gut ist, ich weiß, was schlecht ist. Denn wenn wir in eine Begegnung gehen mit einer vorgefertigten Meinung, was ist es dann? Ist es dann eine echte Begegnung oder ist es ein Meinungsabgleich? Ist es ein Meinungsaustausch? Ist es ein Schlagabtausch? Ist es etwas, das wir vielleicht mehr oder weniger, ich sag's mal ein bisschen provokativ machen, um uns wieder zu bestätigen in unserer Meinung, um dem anderen zu zeigen, ich weiß es übrigens und du weißt es nicht. Ja, das kann natürlich sehr viel subtiler stattfinden. Aber wenn wir wirklich ehrlich uns gegenüber sind, wie oft gehen wir denn in ein Gespräch und sind ganz blank? Gerade wenn es darum geht, vielleicht eine gemeinsame Lösung zu finden. Ob das im beruflichen Kontext ist oder in der Familie, im privaten, wie auch immer. Jeder hat eine bestimmte Haltung vielleicht zu einem Thema. Jeder hat vielleicht schon eine Erwartungshaltung. Eine Erwartungshaltung ist schon eine Vorstellung. Eine Erwartung ist eine Vorstellung und wir können auch nur enttäuscht werden, wenn wir eine Erwartung hatten. Unter der Erwartung liegt aber etwas anderes. Unter der Erwartung liegt ein Wunsch, ein Bedürfnis. Und wenn wir das erstmal identifizieren, wenn wir unter die Erwartung schauen, weil die Erwartung hat eine bestimmte Form. Aber wenn wir dann drunter schauen und so, okay, was ist denn eigentlich mein Bedürfnis in dieser Situation? Dann kommen wir uns schon mal wesentlich näher. Und noch unten drunter, unter dem Bedürfnis, liegt unser Standpunkt, unsere Position, das, was uns wirklich wichtig ist. Eine Position ist was anderes als eine Perspektive. Eine Perspektive ist schon was sehr Eingefärbtes. So, ich schaue so durch diese gefärbte Brille, so aufgrund der Erlebnisse, aufgrund meiner Interpretation, meiner Erfahrungen im Leben auf eine bestimmte Situation. Aufgrund meiner Glaubenssätze auch. Aber eine Position, mein Standpunkt, das, was mir wirklich wichtig ist, das hat etwas sehr viel Stabileres. Das ist sehr viel mehr an der Basis. Das kann schon meine Basis sein von dem, was mich wirklich ausmacht, was mir wirklich wichtig ist. Und wenn ich unter die Erwartung komme auf meinen Wunsch und wenn ich unter den Wunsch komme auf meine Position, auf
meinen Standpunkt, dann kann ich diesen Standpunkt auch transportieren. Dann kann ich den Standpunkt auch wie ein Statement absetzen. Das ist dann eine Aussage, die etwas ganz Tiefes mit mir in Verbindung hat. Etwas, das mich ganz tief zum Ausdruck bringt. Und das kann ich mit reinbringen. Noch keine Form, noch keine Erwartungen, sondern ja, ich habe meins, ich bin mir dessen bewusst, ich bin vorher in mich gegangen, ich weiß, was mir wichtig ist. Ich bringe das als Statement mit rein, der andere darf das als Statement mit reinbringen und dann auf dieser Basis können wir schauen, wo gibt es eine Übereinstimmung. Übereinstimmung mit dem Selbst, das ist eine ganz große Qualität der Zahl 7 und das ist was anderes als eine Perspektive zu haben, eine Meinung zu haben. Und das ist die Einladung des Juli als Zeitqualität, dass wir mit dieser Haltung von ich komme rein ins Gespräch, lass uns eine Lösung finden, ich höre dich in dem, was dir wichtig ist, ich spreche mich in dem, was mir wichtig ist und dann lass uns eine Übereinstimmung finden. Probier es gern mal aus. Es ist ein Tool, das du in so vielen Situationen für dich einsetzen kannst. Der Juli lädt uns dazu ein als Zeitqualität, aber wenn du das übst und wenn du das für dich integrierst, dann kann dir das bestimmt sehr, sehr viel weiterhelfen. Mir hat es sehr viel weitergeholfen. Deshalb teile ich das mit dir und ich danke dir für deine Offenheit, für dein Sein. Ich wünsche dir schöne Erfahrungen, wertvolle Erfahrungen, die du machst damit, dass du dich selbst mit dem, was dir wichtig ist, zum Ausdruck bringst. Und wenn du magst, teile auch deine Erfahrungen in den Kommentaren. Ich würde mich auch freuen über einen Daumen hoch für dieses Video, wenn es dir gefallen und weitergeholfen hat. Und dann sei gespannt auf das nächste Video, sei gespannt auf mehr.